Ja, mir sind scheinbar für die Gruppenphase von der Europa League qualifiziert. Das hab ich ehrlich gesagt gar nicht gewusst. In der Realität ist es nicht so, oder? Hamburg ist ja nicht irgendwo international vertreten. Aber gut, wenn's meinen, dann spielen mer's halt. Pass auf, jetzt schauen mer mal rein, wer da alles in der Gruppe drin ist. So, CSKA Moskau. Dann, ja, irgendwelche Griechen und die ganz untern, keine Ahnung, wer das ist. Man kann's nicht mal aussprechen. Aber wir werden unser Bestes geben. So, Trikot, pass auf, die dürfen. Moment mal, wie schaut denn das aus? Spielen wir so, oder? Gut, Strategie. Oh, die schaut wieder besser aus. Ja, bis auf unsere Ersatzbank. Campbell ist hinten und vorne nicht fit. Ja, wir müssen dringend, in der Winterpause müssen wir noch unbedingt einen weiteren Stürmer verpflichten, denn wir sind da ziemlich schlecht besetzt im Sturm vorne. Pass auf, Ochs darf wieder mitspielen. Diesmal spielt er rechts außen. So, pass auf, Mancini nehmen wir mit. Und Rincon bleibt daheim. Dafür nehmen wir, pass auf, Jirasek mit. Genau, sollte soweit passen. So, also live aus der Imtech Arena, der Hamburger Sportverein gegen CSKA Moskau. Ja, wir werden natürlich unser Bestes dort geben und so weit kommen, wie wir können halt. Lasogga, der ist wieder fit in dem Spiel. Ochs auf der rechten Verteidigerseite. Van der Vaart. Ja, aber Foulspiel. Eigentlich. Beister, den erwischt er. Oh, scheiße. Da hab ich mich vertrippelt. So, Abschluss Akinfeev. Honda, der Japaner. So, zurück zu Adler. So, Beister, freie Bahn, jawohl. Ja, Beister. Und da hat der Torwart schlecht ausgeschaut. Das war eine schnelle Führung, oder? Für Hamburg. War ein super Konter. Und war kein Abseits. Ja, und für Beister ist das dann Einladung. Und die kann er nutzen. Ja, und somit führt Hamburg schon mal im ersten Gruppenspiel 1:0 gegen Moskau. Van der Vaart. Beister. Und Lasogga startet. Gleich die nächste Chance, oder wie? So, es gibt Ecke. Ja, das müssen wir jetzt dann unbedingt umstellen, dass standardmäßig Van der Vaart die Ecken schießt. Oh, der geht weit. So, in die Hände von Akinfeev. Ilicevic. Das gibt Abstoß, gell? Und wieder Hamburg. Rasmus Elm. Dzagoev. Oder Dzagoev, wie auch immer. Einwurf für Moskau. Oida, Einwurf. Schennikov. Kann flanken. War aber nix. Mario Fernandes. Tosic. Gut, kein Problem für Adler. Ja, jetzt werden die Russen ein bissel munterer, gell? Jansen klärt das, jawohl. Und es geht wieder nach rechts um. Van der Vaart startet, jawohl. Und den hat er gut gehalten. Aber man muss sagen, so viele russische Spieler haben die auch nicht drin, gell? Die bestehen auch hauptsächlich aus, weiß nicht, aus anderen Spielern. Vereinzelt natürlich schon, aber meistens sind's irgendwie, weiß nicht, Brasilianer wie Vagner Love zum Beispiel, der's da aus der Entfernung probiert. Ilicevic, Marcell Jansen. So, war Fehlpass. Mario Fernandes, der Schwede Rasmus Elm. Ja, zur Sicherheit einfach mal zurück. Ja, Moskau bisher noch ohne Durchschlagskraft. Sie probieren's zwar, aber noch sind wir ziemlich sicher in der Abwehr. So, Beister wieder mit Einsatz. Oh. Ja, ich muss da mit der Sprinttaste muss ich vorsichtig sein. Wie gesagt, da verspringt er ziemlich schnell. Schennikov. Das war nix, eh. Beim zweiten Mal aber. Wieder Schennikov. Van der Vaart, ja, den erwischt er den? Nicht ganz, gell? Mascherano, der spielt auch mit. Oh, Honda. Der Japaner ist Freibrand, war kein Abseits. Ja, der kann machen. Und der macht es. Und somit steht's überraschend 1:1 wieder. Ja, da haben wir ganz schlecht verteidigt. Das muss, wer war denn das? Ochs, oder war das? Auf der rechten Seite. Ja, mit dem Torwart, der wird natürlich nicht zu früh rausgehen, weil bei 2014 machen die schnell mit dem Lupfer und dann ist er drin. Deswegen muss ich da ein bissel abwarten. Das Tor war aber unverdient, oder? Für Moskau, find ich. Weil bisher haben die nicht wirklich was zusammengebracht. Aber gut, es ist einfach so. Das heißt, wir müssen uns draufsetzen. Oder Moskau setzt dann drauf, kann auch sein. Mario Fernandes. Es gibt 1 Minuten Ruhe, pfeift ab. Ja, zur Halbzeit steht's 1:1. Wir waren klar die deutlich bessere Mannschaft. Aber Moskau hat auch eine große Chance ausgereicht, um zum Ausgleich zu kommen. Pass auf, wechseln mag ich im Moment noch nicht. Wir lassen das erstmal noch dabei. So, Anstoß für Moskau. War ein Foulspiel. Und zwar von Mascherano an Honda. Beister. War gut gemeint. Dzagoev. Elm. Mario Fernandes auf Tosic gespielt. Wieder Tosic. Ochs. Beister, bisher der beste Mann am Platz. Also von unserer Seite. Ja, ich glaub, der Ball, der, wenn der durchkommen wär, dann hätt ma enorme Probleme gekriegt. Tolgay Aslan. Mit dem Fehlpass. Wir müssen natürlich auch auf unsere Chancen lauern. Wieder Fernandes. Nix da. Das wird nix, Kumpel. Beister. Und Lasogga startet. Er ist zwar nicht der Schnellste. Während mit Corner. Oh, schon wieder Honda. Und diesmal kann er gehalten werden. Das war natürlich ein Ding gewesen, wenn der den auch noch gemacht hätt. Ecke durch Rasmus Elm. Da kommen wir nicht durch. So, jetzt möchte ich mal kurz wechseln. Und zwar Ilicevic. Pass auf, Navio kann der, links kann der auch spielen. Wir könnten aber auch Çalhanoğlu rein tun. Im Sturm vorn können wir diesmal nicht groß wechseln, weil wir keinen dabei haben. Außer Lasogga eben. Ja, war auch kein Foulspiel. Van der Vaart, den erwischt er nicht. Unten läuft Jansen. Den erwischt er. Wär fast angekommen. So, wieder Jansen. Im Zweikampf is der ziemlich gut, gell, muss ma sagen. Das is vielleicht die verkehrte Richtung. Tosic. Und wieder Jansen. Beister. Lasogga startet. Und das war ko Abseits. Van der Vaart. Ja, so leicht geht das. Ich hätt gemeint, dass der im Abseits steht. Der war ja ziemlich weit vorne. Also da war Lasogga, der spielt zurück auf Beister. Der weiter auf Van der Vaart. Und der war erst einmal überrascht, gell, dass er den gekriegt hat. Aber letztendlich is er drin und kann uns ganz recht sein. Ja, da war er ganz verwundert, dass er ihn überhaupt gekriegt hat. Ja, das schaut jetzt schon wieder ganz anders aus, gell? Jetzt führen wir 2:1. Und wieder Van der Vaart. Westermann auf Ochs. Beister. Und ich mag, glaub ich, nochmal wechseln. Und zwar, da ich sagen, ja, einen Stürmer können wir keinen rein tun. Beister, der wird jetzt, glaub ich, runnergehen, oder? Der hat super gespielt. Für mich der Mann des Tages. Da kommt wieder der Flügelstürmer Navio. Und dann tun wir noch, pass auf, vielleicht einen fitten Innenverteidiger rein. Oder? Oder wir tun, pass auf, Jirasek rein. Tosic. Natürlich, einen Fehler dürfen wir jetzt keinen mehr erlauben, weil sonst gibt's wieder einen Ausgleich. Das war nix. Ja, Jansen rammt mal wieder ab. Vorsicht, Honda. Oh. Das war natürlich die Chance gewesen, gell? War ein guter Pass auf Wagner Love. Und wieder Van der Vaart. Jirasek. So, lieber mal zurück. Und ein bisschen auf Zeit spielen. Ja, und das gelangt natürlich. Ja, somit starten wir erfolgreich in die Europa League-Saison und gewinnen gegen Moskau 2:1.